hinterhältige Sachen, die auf einen gemacht werden. Mein Hak wurde genommen und das tolerierst du. Jetzt lebe damit, dass ich so mit dir rede. Und komm nach Berlin, ich sag mit Kun Salami, komm nach Berlin. Ich hab deine Schnauze, mach ich nicht. Ich telefonier gerade mit meinem Cousin, Salami. Was laberst du? Ich wehre mich nur. Ich wehre mich nur. Ich will niemanden ans Bein kicken. Ich wehre mich nur. Lass dich nicht mehr wehren. Was machst du denn, wenn dir Unrecht angetan wird? Doch, ich bin bei dir. Mahmoud, du kennst mich doch. Wenn ich lügen würde, wäre ich ein Heuschler. Du hast recht, ich hätte die Welt gefickt. Ich hätte die Welt hoch und runter gemacht. Ich sag dir ehrlich. Achto, was machst du? Was machst du mit Menschen, die kommen live, gehen ins Internet und tolerieren das und lachen mich aus? Ja, Wallah, der hat recht. Leute, guck mal. Leute, guck mal. Holt nicht am Ende rum, wenn er auch zurückbeleidigt. Wallah, der hat recht. Ich rede jetzt nicht von Mersen. Mersen hatte ich ja nicht beleidigt. Ich weiß ja nicht. Doch, Mersen. Mersen hat mich ausgelacht. Ich fand das scheiße, was der über Yasser gemacht hat, Bruder. Macht man nicht. Wallah, macht man nicht. Aber wenn Yasser selber nichts dazu sagt, dann habe ich auch nichts damit zu tun, Bruder. Ich kann nicht für andere Leute immer... Man darf sich nicht mehr wehren. Wenn diese Dunja so ist bei Allah, komm und knallt mir eine Kugel in den Kopf. Wallah. Und ja, ich wehre mich nur. Der ist doch auch ein Mann. Ist der kein Mann oder was? Der ist auch ein Arabein von das Team. Er ist auch ein Mann. Und ja, ich wehre mich nur. Ich wehre mich nur. Ich wehre mich nur. Weil du so schön bist. Ich liebe dich, Bruder. Du bist noch schöner, Bruder. Und Wallah, weil du mich verstehst. Wallah, Wallah, weil du mich verstehst. Bei Allah, ich verstehe dich, Bruder. Ich schwöre bei Allah. Ich kann es nachvollziehen, Bruder. Und ich verstehe... Und ich verstehe dich, Bruder.